wo ich hinschaue, leid und Zwietracht, hab mir keins mehr gesagt. Sie sind alle gleich geil von dir bestimmt, ihr Denken nicht ihr Tun. Keiner sieht die Not des anderen, hat sein Himmel und Verstand. Sie sind alle gleich und um mich lässt diese Niedertracht. Oh!
Kinder herumzuschwänzen und sich umzusehen. Vielleicht sehe ich unter den Kellen heute den Rechten für mich. Da drüben steht noch ein Kapellen, ganz ansehnlich. Vielleicht treffe ich ihn heute. Welch schlucke Jungfrau zierlich fein. Mein Prinz. Sag man denn, wer ihr seid? O wunderhübsches Mägdelein von Liebenswürdigkeit. Mein Prinz, ich träume schön und Sünde nicht verzeiht. Ich bin des Mörders Töchterlein. Dass ihr fertig seid. So schön ist sie und liebreich ihre Stimme, wenn das nicht gar ein Wink des Schicksals ist. O öffnet nicht neuer wohlgerechten Himmel, wenn ich so ungeschickt euch tollpatschig verdrieß. Vergessen ist das Missgeschick, ich muss sie wiedersehen, dass sie den Namen mir versteht. Das einzige verdient. Ich heiße Käthe. Da bahnt sich neues Unrecht an. Ein Auge werd ich darauf richten. Wenn bös der Plan von dem Galan, werd ich den Unhold richten. Königliches Schlafgemach? In meiner Schusterwerkstatt?
der Stammkasse nicht. Ihr habt ein nichts mehr. Woher soll ich noch mehr Geld nehmen? Und der König macht mir den Rest nicht zu ergangen. Ja, das war ein König. Unter ihm verfuhr der Gang. Und jetzt alle Hunger. Ja, was wurde nur aus ihm? Es war ja gezaubert, die Schwester Elvira. Im Schloss weiß man auch nichts Genaues. Also ich habe gehört, dass er einen Zauberer verärgert und dieser die beiden verhext hat. So ein Unsinn! Natürlich hat ein Drache Edwina entführt und Maximilian ist hinterher, um den Drachen zu töten. Der Hund hat das geschafft, komm mit zurück! Nein, er ist gefressen worden! Was ist denn? Der Zauberer ist den soll ich vielleicht machen? Besser nicht. Die haben heute noch nichts zu essen bekommen. Majestät, ich als Stadtkämmerer muss euch mit allem gebührenden Respekt sagen, dass die Kasse der Stadt leer ist. Die Steuern sind hoch, aber keiner kann sie bezahlen. Ja. Nichts mehr kann die Stadt euch bezahlen. Wenn ihr von unserem Mann etwas bekommen wollt, werdet ihr sparen müssen. Kein neues Dach. Aber ich bitte euch, so ein kleines Dach. Keine neue Kutsche. Wie soll die Königin denn sonst ihre Ausflüge ans Meer machen? Und vor allem keine neuen Kleider und kein teurer Schmuck, den ihr euch nutzloserweise um den Hals hängt. Impertinent. Nutzloserweise? Eine Königin muss in erster Linie repräsentieren. Aber das könnt ihr wohl nicht verstehen. Du willst sie doch so etwas nicht bieten lassen. Ich muss schon sagen, das Dach im Turm muss unbedingt repariert werden. Die Feuchtigkeit schadet meinem Haar. Und stelle ich das trotzdem in den Eimer? Nein, wirklich nicht. Verzeih mir, meine Liebe, aber wir sind auf das Geld angewiesen. Wenn unser Volk uns nicht beispringt, können wir unsere Schulden nicht bezahlen. Werter Herr Kämmerer, nun, ihr werdet verstehen, dass das Dach dem Turm keinen Aufschub duldet. Wir werden also eine Lösung finden müssen. Die Lösung ist ganz einfach. Eine Schirm zur Rettung königlicher Habe. Ich höre in naher Zukunft.
allerdings dich fast verstummt. Kind, du weißt ja nicht, wie glücklich mich das macht. Seine Augen glänzen heiß und liebestrunken. Du allein hast diese Glut in ihm entfacht. Du liebes Kind, du gutes Kind des Vaters, Glück und Freude. Du liebes Kind, du gutes Kind des Vaters. Bye.
Vaters liebstes Kind.
wundervolle Dinge sind. Wenn ihr es mir auch nicht glauben wollt, ich bin selbst noch zu Gott. Meine ganze Reichtum beschert dir mein Töchter reich, sie ist mein einziges Glück. Ich bin den ganzen Tag mit dem Sachs drunter weit. Thank you.
dunkle Schnack, weil ich den Drachen mag, er bietet sich mir zum Helfe. Sterben müssen!
Hände. Ich geb sie hin, wenn es auch schmerzt, auf dass er mich dafür errette. Der Schmerz zerreißt mir fast das Herz. Thank you.
liebe mich, dann rette ich dir das Leben. Dann muss ich sterben jetzt. Was mir von Wert hast du bekommen? Du hast mein Grab wohl überschätzt. Was teuer war, hast du genommen. Ich stehe nun da, so wie ich bin, hab dir nichts mehr zu bieten. So hilf mir oder ziehe hin. Ich kann dich nur zurück. Dann fordere ich dein erstes Kind. Versprich es mir. Thank you.
Also gut. Euch danke, Liebe. Moment. Ich gebe dir nur ein
die Möglichkeit, dein Kind zu behalten. Wundervoll, ich werde alles tun. Versprich nicht schon wieder etwas, was du nicht halten kannst. Du kannst dein Kind behalten, du musst nur eines tun. Sag mir, wie ich heiß. Dein Glück sich vollends für dich bereitet, nie wieder Harm und Sorgen kennst. Des Kindes Schicksal sich dann entscheidet, wenn du seinen Namen nennst. Hey! Gesundheit! Bye.
geschehen, sonst wird's uns schlimm ergehen. Wo kämen die denn hin, wenn ihr das macht, was er will?
Nee, wirst du noch nicht abweisen. Meine Hilfe musst du annehmen. Schließlich ist es mein Kind. Nein, ich bin die Mutter und ich habe mit dem Männlein zu tun. Das ist ungeheuerlich. Du wirst doch nicht so töricht sein und meine starke Hilfe in den Wind schlagen. Schließlich ist es auch mein Leben. Nein, du wirst mir nicht helfen. Du hast mir noch nicht geholfen, als ich in den Kerker geworfen wurde. Käthe, ich bitte dich, lass mich dir helfen. Ich liebe dich so sehr und will dich nicht verlieren. Nein, mein Liebster. Ich weiß, dass ich diese Aufgabe alleine erledigen muss. Frag mich weiter warum und renne bitte. So ist es recht. Den ersten Mann hast du gebrochen, deinen Willen zu bekunden, ihn durchzusetzen, die erste Hürde, um gegen das Männlein zu bestehen. Nur du allein kannst das Ganze auflösen. Nun können wir dir helfen, denn zum Schweigen waren wir verdammt. Doch deine Kraft, dein Wille hat uns befreit. Uns ist es so genauso ergangen wie dir. Wir haben uns auf unsere Diener und Gehilfen verlassen und sind so in die Abhängigkeit des Männleins geraten. Der Blutlass ist schwer auf uns und nimmer können wir entkommen, bis nicht einer den Namen des Männleins ausspricht. Daher werden wir dich begleiten. Geht wohl. Geht wohl, mein Kind. Nur fort. Alleine. Nur weiß ich nicht, wohin. Was haben wir für morgens Freundes ein? Ich kann nichts dafür, wenn sie die Strafe trifft, ob all der Mist. Taten, die geschah, hab ihren Neid, Maßlosigkeit. Ich bin der Makel an der Menschengerechtigkeit. Selbstgefälligkeit und Zügellosigkeit, ja, Geiz und Gier machen so breit. Meine Strafe trifft hier und heute. Der Lauf ist unsere Leid. Ich geb mich auf, wenn ich der
Viele. Viele, das war alles. Euch von Herzen und unentgeltlich bei eurer groben Suche unterstütze. Was? Kann ich den Kuchen sagen, ey? Dass ihr euch helfen wollt. Wir tun es für uns! Ja! Wir sind selber leid!
Thank you.
über dieses Land. König Maximilian III., ein weiser und gerechter Mann. Doch ich wollte immer reicher werden, immer mehr Steuern habe ich ihn erheben lassen. Unser Volk wurde ärmer und ärmer und ich schwelgte im Luxus. Ich wollte immer mächtiger werden, Silber, Gold und Schatz. Dein Kind befreist nur, wenn du meine Frau bist.
tun gut. Damit hast du bewiesen, dass du gelernt hast. Daher werde ich dir helfen, werde dir den Namen sagen. Er lautet Rumpelstilzchen. Geh nun hin und löse dein Kind aus. Hurra, Rumpelstilzchen, Rumpelstilzchen, wenn ich nur dir wissen deinen Namen. Hurra, Rumpelstilzchen, Rumpelstilzchen, wenn ich nur dir stehen, steh zusammen. Schluss jetzt mit der Schrecke, Verschaff, Schluss mit der Gefangenschaft, wir wissen, wer du bist, weil wir dich schaffen. Schluss jetzt mit der Geisterkampf, die Terror an zu schrecken, Schaff, wir bringen sie jetzt um.
und glücklich. Doch, nun zu dir, mein lieber Bruder. Das Königreich sei wieder mein und nimmer soll armes sein. Ein weiser König will ich sein und herrschen will ich ganz allein. Das soll deine Strafe sein, Roland, Amalie und der Müller. Müssen als Strafe für ihre Habgier der Müllers Tochter, der Prinzessin dienen und tun, was diese ihnen sagt. Mein Herr, der Prinz, ist ja sowieso mit dir verheiratet. Ich hier gehöre bald von nun an ganz alleine. Diesen Lohn haben sie sich wahrlich verdient. Das Volk soll wieder einig sein. Durch Steuern braucht es ja zum Glück nicht mehr so viel. Dann sollte es genug vorhanden. Damit können wir Freiheit, Gerechtigkeit leben.